ARD Text im Auftrag von Funk Kannst du auf Ernesto Style rappen? Kannst du mit Ernesto Stimme rappen? Boah, ist schwierig. Ich probier mal. Ernesto Carlos, Amigo. Naturli. Naturli. Boah, auch noch auf Drill. Ernesto Carlos. Amigo, jetzt hör zu. Der Rest am Bahnhof. Sie reden von Kilos und Pro Tools. Habe damit nichts zu tun. Ich kann nicht mit dieser Stimme flexen. Ich komme rein in deine Stadt und werde euch zeigen, wie ich mache. Mach die Hexen. Label keine Kacke, Motherfucker. Wenn ich rappe, geh ich sharp in den Rhythm. Label lieber deine Mutter voll. Wenn ich mit dir fertig bin, machst du deinen Mund voll was? Hörst du den Rhythm? Ich schwester bei Gott, ich drill ihn, kill ihn. Digga, chill nicht mit irgendwelchen Bitches irgendwo auf der City. Renn lieber raus und steig in den Wagen ein und drück drauf. Meine Leute sind auf der Straße, alle verrückt drauf. Von 10 meiner Jungs sind 8 Stück out of control. Label keine Kacke, Motherfucker, du bist Junkie und musst dir draußen Bons holen. So wie es Pam gesagt hat, ihr friegt euch gerade den Arsch ab. Dirty Axe, Lockdown, alles geht kaputt, fick auf Karstadt. Lockdown, Lockdown, hol deine Leute direkt vom Block raus. Scheißegal, denn so sieht unsere Nacht täglich Job aus. Mach Cash und mach Sex, mach alles was du willst, Bruder gib Recht. Respekt, links, rechts, ein Uppercut und du liegst direkt. Was recht, was wo, wie, was, hä? Ich hab dich nicht gehört, deine Crew wird zerstört. Wenn du nochmal einen Ton sagst, komm schon, jeden Monat fließt das Cash in die Taschen, aber gib's wieder aus. Nicht für Designerklamotten, sondern für Mama ein Haus. Mein Leben ist so wie es ist, Anfang an, ich bin wie ein Penner. Besser als irgend so ein Bonzi, denn nichts weiß wir, lebt wie ein Banger. Lebt kein Kack, wo du schnitt, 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 schnitt. Bruder, dieser beat ist so crazy. Ey, warte, den musst du auch einmal geben, Bruder. Nein, bitte nicht. Gib mir den einmal. Bruder, der ist crazy, ich sag's dir. Versuch mal auf diesen Drill-Flow zu gehen. Toppen die Bars auf diesen Drill-Beat. Gib mir den Drill-Beat. Mach ihn an auf YouTube, Bruder, glaub mir, ja, ich kill ihn. Scheißegal, es ist ein bisschen langsam, doch ich spitte wie eine Pumpgun. Was ist los, PA Sports, motherfucker, ich fick dich ganz an. Scheißegal, man, der Beat Shepard gar nicht. Aber trotzdem schicke ich dich back in, deine Rapper Matrix. Das ist Mechatronik. Das ist Mechatronik. Mein fresher Flow ist viel zu krass für dich, motherfucker, denn ich fick dich tot bist. Ich übersteuere des Grauens, weil ich viel zu laut bin, weil ich missversaut bin. Was ist los, mein Freund? Auch die großen Joints. Homeboy. Ey, Leute, das ist auf jeden Fall... Ey, der Beat ist bilder, oder? Ja, der ist... Auf jeden Fall will der Freestyle-Session hier. Ey, Leute, so muss sein. Leute, guck mal. Ich will euch mal was erzählen. Vor paar Jahren, ne, ich war noch so richtig abgefuckt auf ganz Deutschrap und war nur auf Krawall gebürstet und so. Wisst ihr warum? Weil ich nicht verstehen konnte, dass der Anspruch nicht ist, dass jeder das kann. Versteht ihr? Für mich war, wenn jemand nicht diese technische Raffinesse besessen hat, war ich direkt Hayler-mäßig unterwegs. Jetzt mittlerweile habe ich akzeptiert, dass wir in einer Zeit angekommen sind, sowas muss nicht jeder können. Aber ich freue mich natürlich extrem, wenn ich sehe, dass ihr das noch kennt und dass ihr das feiert. Man muss auch dazu sagen, dass es auch nicht normal, dass man so einfach jetzt Freestyle so krass rappt. Bruder, ich sag dir ehrlich... Das ist schon hart, ohne jetzt so rumzuschleimen oder so. Das ist schon... Ich küsse deine Augen, Bruder, weil... Ich küsse deine Augen, Bruder, weil... Jaaa... Kennst du den noch? Wer kennt den Beat noch? Sie machen Crack-Raps, ich mache Fresh-Rap, ist kein Problem, Homie, Baby, ich bin Back-Back und das ist Rap-Rap. So we're so many yeah dude!!! Kennst du so was noch rappen, Bruder? Hab ich heiß, broker. Vielleicht auch Rap, vielleicht... ironic... Was ist los, wenn ich möchte, musst du gehen, Homie, dieser Typ zieht die Gap und der schießt gerade, was ist los, man, ich ficke die Kreditkarte, ist kein Problem, man, ich zieh sie einfach durch jetzt, was ist los, PA Sports, das ist Pro Rap, den ich einfach so baller bin, die Cam läuft, wenn ich will, rauch ich heute Abend sechs Joints, Homeboy, Ja Rule ist ein Ja Rule, was ist los, auf meinem Label ist ein Ja Rule, kein Problem, man, ich kloppe einfach Lines raus, währenddessen ist eine kleine am Scheißhaus, du siehst klein aus, sagen Leute, zu PA, Aber trotzdem, Motherfucker, fick ich dich und deinen DJ, B-Day und du buchst mich, deine Schlampe kommt zu mir und sie hat dann was zu tun, Bitch, denn ich treffe sie im Zimmer, sie hat dicke Dinger, ja, das find ich killer, ist doch kein Problem, Homie zu, Vanilla, Yeah, was ist los, dieser Typ, er wird schlimmer, Motherfucker, Rap, ABC und ich lade durch, ist kein Problem, nein, ich komm nicht aus Klagenfurt, ist kein Problem, irgendeine Zeile rausgeholt, was ist los, PA Sports, ich lasse sie im Auto blown, Homeboy, also baller bitte, Was ist los, PA Sports, ihr seid alle Chara, bitte, ja, deutsche Rapper können alle Blasen gehen, was ist los, gebe 10k aus dem KDW, an nem guten Nachmittag, wenn ich chille, was ist los, PA Sports, man, ich kille, trage keine Brille, bin so wie auf Pille, zwei Gläser Motherfucker, der Typ ist Rille, yeah, und, Wir machen Clapback, wir machen Clapback, wir machen Clapback, und währenddessen verchecken Rappern nur Crackpacks, ihr seid für mich in meinen Augen alles nur Bitches, ihr werdet gefressen wie leckere Sandwiches, das war ein billiger Reim, ich komm und kille mit Zime, Scheißegal, was für ein kleiner Pisser du weißt, uh, geh mit dir mit, nehm ich rappe und fick euch alle, ich komme grad in die Mitte, in deine rippende Klinge, die Stimme, die ich grad bringe, ist heftiger als deine, Du kleine, verfickte Pussy, erzähl mir doch keine Scheiße, wir drehen ein paar Kreise im M5, die Gang, das Kartell Motherfucker, wir komm rein und bang, uh, Hast du vergessen, mit wem du hier grade sprichst, hier steht grade dein Vater vor dir, du kleine Bitch, du Snitch, du willst verraten, 31er Kabel, Scheiße, erzähl mir keine Kacke, wir wechselst die Straßenseite, Ich komm mit Parambakili, ich mache alles kaputt, wir komm in die City und machen danach Asche und Schutt, hast du vergessen, wer vor dir steht, das ist der General, du Pisser von 48, Weißt du noch, mein Video Rebellion 48, Scheißegal, denn was wir hier grade sind, wir macht, uh, Wow, ich bin mit Chris Maddox, mich alles egal, denn deine kleine Bitch will es, ich komm mit P.I. Sports und mit Checker und so, Du weißt genau, ihr seid alle auf Rapper und so, ich bange mit Flow, den du, du, vorher nicht gehört hast, Ich bin erst zufrieden, wenn wir euch alle zerstört haben, keine Fragen mehr stellen, guck die Schwörze bei Gott, Ich stimme die Knarre und ich lade mit Geld, brrrr, 100.000 Euro für nix, ihr werdet alle in euer Leben auf Pseudo gefickt, Interne Chat, was ist los mit euch, gib mir ein X, gib mir Feuer, alles ist der Tod auf Deutsch, Ja, das ist der Freestyle, das ist der Freestyle, das ist der Freestyle, bei deinem Lieblings-Act könnte das ne EP sein, Ist kein Problem, das ist das Ego, und was ist los, eure Rapper sind wie Lego, das ist nur Toy-Shit, Doch wir sind freundlich, weil wir auch wissen, dass es dazu gehört, dass es einfach Toys gibt, Yeah, was ist los, Mann, ich hab Flos, Mann, suche eure Eier immer noch, als wäre Ostern, was ist los, Mann, Ich wichsel mir ein auf meinen eigenen Poster, Showstar, bin ich mit durch Fertig, seid ihr Koma, Homba, Yo, Mann. Clapback, wir machen Clapback, wir machen Clapback, wir machen Clapback, wir machen Clapback, Wir denn das ist der Rap, vor Checking on the Crackback, Check Rap, yeah! Was ist das? Bruder, ey, sollen wir nach dem Freestyle nicht einfach Songs leaken? Gib mir einen deepen, ey, gib mir einen deepen Freestyle, aus deinem Herzen. Ein deeper Freestyle aus meinem Herzen, ich seh die Scherben, sie liegen, sie liegen vor mir und manchmal hab ich Bock zu sterben, ich hör die Drums noch nicht, deswegen weiß ich nicht, was da abgeht, ich fühl mich ein bisschen angepisst, weil dieser schlampe Drums-Kit so aussieht, als ob er mich ein bisschen fickt, oh Gott, pass auf. Manchmal ist das Leben hart, unsere ganze Lebensart, das ist Real Life, das ist kein RP, so wie bei GTA, Homeboy, ja, das fickt uns manchmal, ja, das fickt uns hart, oh, dieses Leben. Und ich gebe nur Gott, dieses, verdammte Scheiße, was ist da los? Das ist ein 40 Beat in deep. Ja, gib mir mehr, wenn ich losleg, was ist los, PA Sports, man, ich gebe dir die Flows, ey. Unser Leben hat uns zu oft gefickt, was ist los, PA Sports, hat den Robot im Griff, wenn ich losleg, Motherfucker, könnt ihr alle kacken gehen, was ist los, PA Sports, ich ficke das Kanacken-Game. Ich will ja jeden dieser abgefuckten Ratten sehen, was ist los, ich ficke mich selber, wenn ich euch Patte geb. Nicht einen Cent kriegt ihr aus meiner Tasche raus, ganz egal, Mann, ich ficke dich, du kann es auch. Ryan, du zieh deine Knarre und ich baller los, was ist los, PA Sports, scharf, so wie Tabasfo. Motherfucker, wenn ich's bitte, seid ihr alle Mann gefickt. Ihr seid alle Mann gefickt, ihr kriegt alle nichts, ihr kriegt alle mein Dick, allerhöchstens, Bitch. Was ist da los, was ist das für ein Beat? Ich dachte, ich hab nur Tupac gesehen, ich dachte, der ist krass. Was ist das für ein Beat? Sorry, ich hab mir das reingeschickt. Wir können auch Parts rappen, so richtig krasse Geschriebene, kennst du? Was für Parts rappen? Leute, die da draußen Packets krass checken. Das geht draußen, meine Jungs, die nur Geld verdienen. An die ganzen Blender, die auf Selbstverliebt machen. Hör mir mal gut zu, die meisten kennen unsere Fressen nur aus YouTube. Und wenn du weißt, wovon ich spreche, dann drück auf X in Chat. Du weißt, ich vergesse kein Gesicht, ah. Ich kann mir leider keine Namen merken, aber die Gesichter, denn ich werde auf der Straße sterben. Mein Leben lang gekämpft für die Scheiße, von der Straße für die Straße. Ich zähl dir meine Scheiße, hör mir gut zu. Ich bin ein ganz normaler Typ, doch ich hasse es, wenn man hinter Rücken lügt. Fühlst du, was ich sage, drück X. Und wenn du das nicht fühlst, geh verpiss dich, du Bitch. Das geht draußen, meine Jungs, mit gegilten Haaren. Das geht draußen, alle, die ja AMD hier fahren. Das geht draußen, alle Leute, die eure Brust nehmen. Scheißegal, ich werde bis zum Schluss stehen. L.E.P., N.A.W., scheißegal, wo ihr Penner lebt. Vor der Shit der General. Geh mal weg, du kleine Pillow. Mach mir nicht auf Peter Pan. Leute sagen irgendwas in Tracks, wir ticken grad mit Kilos. Das Einzige, womit ihr tickt, ist eure Psyche. Was ihr gerade macht, ist eine Lüge. Was ich hier bringe in das Mike sind Gefühle. Also mach die Augen zu und genieße diesen Spliff. Genieße dieses Schiff, auf den du gerade fliegst. Das ist alles, was ich geben kann. Ich weiß nicht, ob ich drüber reden kann, Bruder. Denn die Bullen sind aus auf den Fersen. Ich werde so weitermachen, bis wir einmal sterben. An meinem letzten Tag will ich keine Rosen. Ich will, dass meine Brüter gehen und Verräter töten. Also lass uns einfach loslegen. Okay, mach den, mach mal. SPA Sports, gib ihm. Das kriegt raus an meine echten Bras. An die Leute, die früher einmal Gangster waren. Und heute wieder gute Jungs. Ihr wollt meine Gefühle. Ich gab mein Leben für die Bühne. Gott bestraft mich, wenn ich lüge. Euch betrüge. Ich wurde müde. Denn dieses Business ist eine kleine Bitch. Wahre Leute haben Schweigepflicht. Weil man dir andernfalls die Beine bricht. Ist kein Problem, dieser Typ, der dich alleine fickt. Ich hab in dieser Szene zu viel Schwänze kennengelernt. Ist kein Problem, PA Sports, ich verbrenn dich. Ist kein Problem für mich, weil ich dein Leben fick. Weil ich deine Seele nimm und einfach so dagegen bin. Gegenwind, den ich immer wieder in die Szene bring. Du weißt, wie meine Szene sind. Biss ich, ich fick dich. Einfach, weil ich wipp bin. Yeah, was ist los, dieser PA Sports, legit. Dieser Beat ist zu krass und der puncht mich. Yeah, was ist los, man? Ich schieße wie ein Schlachtschiff. Ich bin 29, 30. Kann's egal, ich peil's nicht. Scheiß drauf, ich weiß nicht. Ich hab mein Alter schon vergessen. Doch eine Walter unterm Sessel. Und wenn ich sie einmal raushol, lass ich deine Frau blowen bei mir im Auto. Gerade war's noch deep und auf einmal sind wir Street. Ja, so ist die Heat und ich bin Feuerdynamit. Motherfucker. Sella Beat. Desperados. Das ist Narcos. Echte Vatos. Desperados. Die Narcos. Das war damals. Jetzt sind wir planlos. Wir waren mal planlos. Jetzt haben wir Autos, die aussehen wie Flugzeuge. Ja, Scheiße. Yeah. Uh. Dieses Leben hab ich ausgesucht. Scheißegal, denn wir wurden tausendmal verflucht. Ruhm kommt, Ruhm geht. Frauen kommen, Frauen geht. Kelp kommt, Geld geht. Aber von zehn bleiben höchstens zwei stehen. Deswegen nennen wir uns Life's Pain. Geh mal weg mit dem Dreck, den du Rap nennst. Aus dem Weg, denn ich hab nix zu tun mit den Trackcans. Yo. Hast du begriffen, worum's hier läuft? Worum's hier geht? Wir sind voll enttäuscht. Deutscher Rap dritt sich immer noch im Kreis. Und weiß gar nicht, wo er ist, denn dat Grunchy ist verpeilt. Yeah. Eine Backpfeife sorgt hier für Klarheit. Anzeige, Digga, das ist hier die Wahrheit. Die wollen uns alle langsam hochnehmen. Ich kann langsam den Tod sehen. Hör mir gut zu, Bruder. Dieses Leben ist ein Pokerspiel. Scheißegal, ob du gestern noch Game Over leagst. Heute stehst du auf und baust dich wieder auf und gehst da raus. Mach dein Bart weg, Dirty Axe, Chartflexer. Yeah. Weißt du, was ich sagen will? Wir befinden uns alle in einem Straßenfilm. Was für Stoppschilder? Was für Straßenschild? Aus dem Weg, weil jeder deutsche Rapper blasen will. Nicht bei uns, wir kennen nix außer uns selbst. Scheißegal, denn ich komme am Mic und ich bumswelt. Yeah. Hast du vergessen, wer wir sind? Wir sind L.E.P., du Bitch. Guck, wir ziehen mit dem Wind. 100 Klicks, 100.000 Klicks, 1 Mio Klicks, 10 Mio Klicks. Interessiert mich nicht. Hauptsache du weißt, wer du bist und wohin du gehst. Solange deine Augen schließt und mit dem Wind gehst. Also geh. Und sei frei. Das ist das Simplesste. Habt was, ne? Das ist das Simplesste.